Hab keine Angst. Das ist mein Racheengel. Herzlichen Glückwunsch. Sie haben mich gefunden. Feuer! Sie sind wirklich ein Tier. Aber Sie sind mein Tierkapitan und ich halte Ihre Leine. Wenn Sie die Königin der Schwerter haben wollen, können Sie nicht verhandeln. Um Ihren Kopf auf einem Pfahl zu sehen, würde ich zehnmal so viel bezahlen. Tötet Sie! Sie haben hier geübt, Kapitan. Ich begrabe, ich nehme Montoya. Vorsicht, Senorita Alvarado. Ihre Arroganz kann Sie das Leben kosten. So spricht ein Mann, der weiß, dass er verliert. Ich kriege dich! Wenn uns das lipgloment aufsteht, O-O-O-Row geht. Man wird das selbst rasch. Sie müssen jedes Jahr hoch.